Fahrzeuge runtergerutscht sind und vor allem auch die Unterhaltungselektronik nicht mehr die aktuellste ist. Und dann wäre es eben zu teuer, das gesamte Flugzeug von innen zu restaurieren. Und dann sagt man eben, ja, man schmeißt alles Überflüssige raus, baut es zu einer Frachtmaschine um und dann kann man das Flugzeug locker nochmal 20 Jahre weiter. Ja, hier rechts von uns ist die Gepäckabfertigungshalle. Die ganzen Koffer, die im Check-in-Bereich aufgegeben wurden, die werden über ein Röhrensystem hierher transportiert. Hier in der Halle dann eben nochmal kontrolliert auf Waffen, Sprengstoff, was es nicht alles gibt, was man nicht mitnehmen darf. Werden dann nochmal sortiert, je nachdem wo sie hin müssen, kommen dann auf die Gepäckwagen. Sieht man hier vorne zum Beispiel das kleine Auto mit den Anhängern dran, das sind die Gepäckwagen und werden dann zum Flugzeug transportiert. Ja, hier stehen sie schon bereit für die Maschine, die dann wohl demnächst kommen soll. Also da vorne, um die Koffer dann auszuladen, hier vorne mit den Bremsklötzen, da hinten kommt sie schon, Lufthansa-Maschine, also anscheinend haben sie nicht alle, anscheinend haben sie nicht alle Flüge gestrichen. Es gab übrigens heute 10 Leute, die abgesagt haben wegen des Virus hier, sonst wären mal 10 Leute mehr gewesen in dem Bus hier. Ja, die wird jetzt gleich eingewiesen, also das Follow-Me-Fahrzeug, das gelb-schwarze, sehen Sie da vorne schon, das zeigt dem Piloten, wo er sich hinstellen soll. Wird nicht immer gemacht, es gibt Piloten, die waren schon öfters hier, die wissen, wo die Parkposition 128 zum Beispiel ist und fahren dann selbstständig hin. Es gibt Piloten, die waren noch nicht so oft hier, die sagen dann, ja, könnt ihr uns ein Pushback-Fahrzeug hinstellen, um das Flugzeug einzuweisen, und dann wird das auch gemacht. So, das ist also eine kleinere Maschine. Passen so knapp 100 Leute rein, um die 100 Leute. Und wenn so ein Flugzeug ankommt, dann will es natürlich möglichst schnell wieder starten, weil die Fluggesellschaft nur Geld verdienen kann, wenn das Flugzeug in der Luft ist. Also deswegen muss das alles sehr schnell gehen. Es gibt aber einige Dinge zu tun. Also erstens müssen natürlich die Passagiere raus. Die Koffer müssen ausgeladen werden, die neuen Koffer müssen rein, die stehen auch schon dort vorne bereit. Dann muss das Flugzeug natürlich noch getankt werden, da kommt dann später der Tanklastwagen. Und betankt das Flugzeug, das sind hier mehrere Tonnen, die da nachgefüllt werden. Das Flugzeug hier verbraucht ungefähr 3000 Liter in der Stunde. Eine Stunde ist es, knappe Stunde ist es nach Frankfurt oder München unterwegs, deswegen ist es jetzt nicht so viel, aber wenn es ein bisschen größer ist, das Flugzeug, und länger unterwegs ist, dann sind das schon mehrere Tonnen, die da nachgefüllt werden. So, jetzt hat das Flugzeug angehalten. Sie sehen, da oben ist noch so ein rotes Blinklicht an, das sind die Antikollisionswarnleuchten. Wenn die an sind, dann heißt es für alle anderen, dass sie nicht die Funkverbindung, das heißt die Kollegin, die hier für den gesamten Abfertigungsprozess verantwortlich ist, die fragt dann den Piloten erstmal, ob alles in Ordnung ist, und stellt ihm noch ein paar andere Fragen, unterhält sich mit ihm, und insgesamt dauert der gesamte Abfertigungsprozess hier bei so einem kleineren Flugzeug ungefähr 25 Minuten. Manchmal wird auch die Crew ausgewechselt, so wie jetzt da vorne sehen Sie Piloten und Flugbegleiter gehen zum Flugzeug, das heißt, es ist Schichtwechsel, und bevor der neue Pilot jetzt dann nachher startet, macht er natürlich nochmal einen Sicherheitscheck, also vor allem läuft er außen nochmal um das Flugzeug herum, schaut, ob nicht irgendein Triebwerksteil kaputt ist, ob irgendein Vogel reingeflogen ist. Es kommt durchaus vor, ist nicht immer gefährlich, also
alles so unter Entengröße fliegt quasi einfach durch, wird dann, sag ich mal, geschreddert. Alles was größer ist, kann dann schon gefährlich werden. Gerade während des Starts oder der Landung sind die Flugzeuge natürlich sehr anfällig für Störungen, deswegen gibt es hier auch verschiedene Schutzmaßnahmen gegen Vögel. Und wenn tatsächlich mal ein größerer Vogel reinfliegen sollte, ein Triebwerk ausfällt, dann ist es jetzt nicht der Untergang gleich. Also das Flugzeug kann locker noch mit einem Triebwerk weiterfliegen und dann entweder umkehren oder am nächsten Flughafen dann landen, aber trotzdem schaut man natürlich, dass sowas dann nicht passiert. Ja, die Reifen werden nochmal gecheckt, das sind natürlich enorme Belastungen bei der Landung. Und ansonsten sehen Sie da oben schon, über die Fluggastbrücken steigen jetzt die ersten Passagiere aus. Gucken Sie nochmal das Flugzeug an oder gehen gleich weiter und wollen ihre Koffer dann haben. Das muss natürlich dann immer ganz schnell gehen, deswegen wurde da vorne schon die Ladeluke aufgemacht. Wenn dann alle Passagiere draußen sind, dann sehen Sie, da hinten steht schon die Putzkolonne bereit. Die gehen dann hinten in das Flugzeug rein und haben dann ungefähr 10 Minuten Zeit, das ganze Flugzeug einmal durchzuputzen, also die Krümel und Kaffeeflecken wegzuwischen, die die Passagiere verursacht haben. Dann wird eventuell bei dem Flugzeug jetzt wahrscheinlich nicht, aber bei größeren Flugzeugen wird dann noch die Verpflegung nachgefüllt, also mit Leckeres. Und man muss eben nicht diese Notrutschen nehmen, die vergleichsweise gefährlich sind, wo sich die Passagiere ganz gerne verletzen, also irgendwie einen Knöchel verstauchen oder sowas. Die ist wesentlich sicherer. Ja, das Fahrzeug hier vorne, das ist so ein Flugfeldlöschfahrzeug, was wir uns auch gleich anschauen werden. Wir müssen jetzt nur noch kurz einen Moment warten auf die Antwort der Leitstelle. Die ist jetzt gerade noch beschäftigt, hier den Kollegen einzuweisen, muss natürlich die Tore dann auch bedienen. Wir werden dann gleich die Fahrzeughalle über einen Seiteneingang betreten und in der Fahrzeughalle gibt es dann ein paar Regeln zu beachten, weil das hier eine aktive Feuerwache ist. Das heißt, es kann jederzeit der Alarm losgehen, ist auch durchaus schon vorgekommen mit anderen Gruppen. Und deswegen ist es ganz, ganz wichtig, dass wir in der Fahrzeughalle uns nicht unter die Rutschstangen stellen oder irgendwie um die Fahrzeuge herumlaufen, weil die natürlich dann, wenn sie raus müssen, da haben sie 30 Sekunden Zeit, um dann mit dem Auto rauszufahren und deswegen wäre das brandgefährlich, wenn wir uns dann vor das Fahrzeug stellen. Deswegen stellen wir uns dann gleich auf einen Platz, den ich Ihnen zeigen werde, und da stehen wir dann sicher. Das unter den Arm. Also die sind da dran gesprochen, haben sich so festgehalten, Beine dran. Also die haben das nicht so gemacht, sondern die haben das so gemacht. So, wir fahren jetzt, wie gesagt, in den Südbereich zu den Frachtflugzeugen. Hier vorne sehen wir schon eins, ein Airbus 300 von der DHL.
Der wird da gleich in den Triebwerksprüfstand gezogen. Wir fahren jetzt hier vorne dann links unter der Rollbrücke West durch. Die Rollbrücke West ist die Verbindungsrollbahn zur Nordpiste, wo tagsüber dann hauptsächlich die Passagierflugzeuge starten und landen, damit man eben den Südbereich ein bisschen entlastet und natürlich dann nachts die ganzen DHL-Flieger starten und landen. Die Rollbrücke West hat hier eine Tragfähigkeit von 450 Tonnen und jeder dieser Pfeiler hier hat ein Eigengewicht von 10 Tonnen, sodass das eben sehr, sehr stabil ist und in Zukunft auch noch schwerere Flugzeuge dann drüber fahren können. Hier ist das Tanklager für die Passagierflugzeuge. Hier lagern 1,6 Millionen Liter Kerosin. Wird beliefert durch Tanklastwagen aus Leuna, also hier ganz in der Nähe. Man hat sich damals bewusst gegen den Bau einer Pipeline entschieden, weil man eben bei einer Pipeline abhängig ist vom Produzenten. Das heißt, wenn der den Hahn zudreht, steht man ohne Sprit da und das will man natürlich vermeiden und deswegen hat man sich für die etwas umständlichere, aber sicherere, flexiblere Variante entschieden und dann eben diese LKW-Transporte eingesetzt. Ja, hier links ist der Triebwerksprüfstand. Das ist an sich einfach eine riesengroße Schallschutzmaßnahme. Es ist nämlich so, dass bei den Flugzeugen regelmäßig die Triebwerke ausgetauscht werden müssen. Wenn sie schon eine Weile gelaufen sind, dann werden sie eben abmontiert, einmal durchgecheckt, gegebenenfalls gewartet und dann wieder dran geschraubt. Und wenn sie frisch dran montiert wurden, dann müssen sie erstmal getestet werden, ob eben zum Beispiel alles richtig verkabelt wurde. Und dazu werden die Triebwerke dann für 20 Minuten auf 100% hochgefahren. Das Ganze verursacht natürlich ganz schön Lärm und um die Ohren der Nachbarn hier ein bisschen zu schonen, hat man diese Halle gebaut. Da können die Flugzeuge dann reinfahren. Hinten kann man die Tore schließen, wenn man mag, sodass der Schall dann sehr gut absorbiert wird. Ja, da links auf der Südpiste startet jetzt eine DHL-Maschine. So eine, wie wir gerade in der Prüfhalle gesehen haben. Wie gesagt, ein A300. Kann um die 40 Tonnen an Fracht mitnehmen. Und das ist jetzt wahrscheinlich ein Testflug. Also wie gesagt, die DHL arbeitet am Wochenende so gut wie gar nicht. Da werden die ganzen Flugzeuge durchgecheckt. Und von denen werden wir nachher noch einige sehen. Ja, hier beginnt jetzt also der Frachtbereich hier vorne, wo wir dann gleich langfahren werden. Hier ist eine Ausbaufläche, hier hat Amazon vor, dann in nächster Zeit ein Lager oder sowas zu bauen, beziehungsweise ein größeres Gebäude will sich hier ansiedeln, 200 Arbeitsplätze hier schaffen. Das wird dann hier, da ist das nächste Bauvorhaben hier kurzfristig. Dahinter beginnt dann das World Cargo Center. Dort wird wie
gesagt, alle Fracht umgeschlagen, die nicht zur DHL gehört, auch wenn da jetzt ein paar DHL-Flieger rumstehen. Das ist einfach dem geschuldet, dass drüben alles voll steht. Und deswegen weicht man hier auf die Flächen hier vorne aus. Sonst, wenn irgendeine Antonov-Fracht mitnimmt, dann stellt sie sich normalerweise hier hin. Und hier vorne die 3 Flugzeuge, das sind wieder Boeing 737. Sehen Sie auch, wenn Sie da genau hinschauen, das waren auch alles mal Frachtmaschinen, Passagiermaschinen, die dann umgebaut wurden. Hier vorne noch eine. Und hier rechts geben sie eben momentan das Gelände aus. Sind schon ein paar Container und Paletten, die bereit sind für die Verladung, beziehungsweise gerade bereit gemacht werden. Da sehen Sie die Kollegen, die hier noch ein paar Paletten hinstellen. Verpflegungsservice Bundeswehr stand da gerade. Ja, die Bundeswehr ist hier auch ab und zu mal am Start und verlädt Fracht. Vorne sehen Sie einen Privatjet, also wenn Sie einen eigenen Privatjet haben, dann können Sie den auch hier abstellen und mit dem natürlich hier landen. Kostet natürlich einiges, also wenn man die neu kauft, werden sie schon ein paar Millionen Euro kosten. Kann man sich aber auch mieten für 3.000 Euro die Stunde, wenn man mal eben an die Ostsee fliegen möchte. Auch kein Problem. Hier rechts ist noch der Hangar für die Privatflugzeuge. Hier stehen noch ein paar andere schicke Dinger. Wobei ich bezweifle, dass die meisten Flugzeuge hier privater Hand sind. Also viele werden einfach solche Charterflugzeuge sein für Geschäftsreisen, die dann eben für ein Wochenende oder so gemietet werden. Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass hier die meisten Flugzeuge dann wirklich ausschließlich privat genutzt werden. Ja, da hinten sieht man nochmal den Tower ganz schön. Der hat natürlich hier einen schönen Ausblick auf das gesamte Flughafengelände, auf die 2 Pisten insbesondere. Dann sieht man noch das Parkhaus und rechts daneben den alten Tower mit der Besucherterrasse oben drauf. Hier ist noch eine kleine Rumpelkammer mit verschiedenen Gerätschaften. Manchmal stehen hier auch Triebwerke. Da vorne ist zum Beispiel eins. Dann haben wir hier vorne noch ein paar Fahrzeuge vom Winterdienst, also ein paar Eiserfahrzeuge. Diese grauen LKWs, die dort stehen, die sind dafür da, um im Winter die Flugzeuge zu enteisen, haben eine spezielle Alkohol-Glykol-Mischung an Bord, mit der sie dann die Flugzeuge bei Bedarf besprühen. Ein paar Pistenbullis, Schneefräsen haben wir auch noch hier stehen. So, und hier beginnt jetzt das Gelände der DHL. Hier eine Boeing 757. Es gibt hier 2 verschiedene Flugzeugtypen, die hauptsächlich eingesetzt werden. Hier die etwas schlankere 757 von Boeing und dann noch hier vorne das andere gelbe Flugzeug, der A300. Der ist ein bisschen dicker. Daran
kann man die ganz gut auseinanderhalten. Hier ist der Hangar für die ganzen DHL-Flugzeuge, hier werden sie eben gewartet. Hier passen 6 Flugzeuge gleichzeitig rein. Hier neben der 3 sehen Sie so ein ganz kleines Flugzeug, das ist extra dafür da, um kleinere Ersatzteile in der Region zu holen. Wenn irgendeine Schraube oder ein Verbindungsteil nicht vorrätig sein sollte, dann können Sie insbesondere nach Dresden in die Elbe Flugzeugwerke fliegen, wo die ganzen Maschinen umgebaut werden für die DHL. Hier links ist ein Pushback-Fahrzeug. Naja, und ganz allgemein hat die DHL hier in Leipzig eben ihr europäisches Luftfrachtdrehkreuz, eins von 3 weltweit. Es gibt noch eins in Cincinnati in den USA und eins in Shanghai. Das hier ist das größte weltweit. ...3000 Tonnen an Fracht werden hier pro Nacht umgeschlagen von 1000 Mitarbeitern. Und das Ganze geht so los gegen 9 Uhr abends. Da trudeln die ersten Flieger ein. Und bis 5 Uhr morgens, 5, 6 Uhr morgens sind die letzten dann wieder in der Luft. Und in der Zeit sind das hier mittlerweile 70 Flugzeuge, die hier landen, Fracht ausladen, Fracht wieder aufnehmen und dann nach wenigen Stunden wieder starten. 5000 Leute arbeiten hier mittlerweile insgesamt für die DHL. Und die DHL war ursprünglich mal ein amerikanisches Unternehmen, wurde 1969 in San Francisco gegründet von den 3 Gründern Delsey, Hilblum und Lin. Und dafür steht auch DHL, nicht etwa für Deutsche Heereslogistik oder sowas. Also Delsey, Hilblum, Lin, die Anfangsbuchstaben der 3 Gründer. Die DHL wurde dann 2002 von der Deutschen Post gekauft und 2008 hat sie dann ihr europäisches Luftfrachtdrehkreuz von Brüssel nach Leipzig hier verlegt, unter der Bedingung, dass es hier kein Nachtflugverbot gibt, weil Pakete natürlich hauptsächlich nachts transportiert werden. Das ist auch bei den ganz normalen innerdeutschen Paketen so. Wenn Sie sich vorstellen, Sie geben nachmittags ein Paket auf, dann wird es hauptsächlich in der Nacht dann transportiert und wenn Sie Glück haben, ist es am nächsten Tag dann schon da. Und nicht anders ist es eben dann bei der Luftfracht. Hier auf der rechten Seite ist jetzt das sogenannte Warehouse. Hier wird die Fracht dann abgeladen. Die Container werden mit diesem Gepäckwagen hierher transportiert, dann reingeschoben und in dieser Halle werden dann die Pakete sortiert. Es gibt da eine riesengroße Paketsortieranlage, die kann bis zu 150.000 Pakete pro Stunde sortieren. Insgesamt sind es pro Nacht um die 500.000 Pakete, die hier umgeschlagen werden. Hier ist der zweite Teil der Halle, der zuletzt angebaut wurde. Insgesamt ist die Halle mittlerweile 1 Kilometer lang und soll in nächster Zeit nochmal erweitert werden. Also die DHL nimmt hier in nächster Zeit 200 Millionen Euro in die Hand, um erstens die Halle zu erweitern, zweitens die Stellplätze der Flugzeuge auf 96 zu erweitern und drittens zusätzliche Rollbahnen zu bauen, damit die Flugzeuge dann schneller auf die Startbahn kommen. Wenn Sie sich die Container nochmal genau anschauen, dann sehen Sie, dass sie alle eine unterschiedliche Form haben. Manche sind geviertelt, manche sind gehälftet, manche sind oben abgerundet, manche unten. Das hat einfach was damit zu tun, in welchem Flugzeug letztendlich die Container reinkommen. Wenn sie oben abgerundet sind, stehen sie auf dem oberen Deck. Wenn sie unten abgerundet sind, auf dem unteren. Da hinten rechts stehen noch ein paar Sportwagen. Da müssen wir genau hinschauen. Ab und zu sieht man hier ein paar schickere Autos, ein paar Bentleys, Rolls-Royce, auch noch ein paar Oldtimer. Hier rechts ist noch ein etwas größeres Flugzeug, beziehungsweise die 2 Flugzeuge hier sind beides Boeing 777, also 777, sind schon etwas größer. Die können so um die 100 Tonnen an Fracht mitnehmen und die erkennt man
sehr leicht daran, dass sie so riesen Triebwerke haben. Ja, das wird hier alles momentan vorbereitet. Die Flugzeuge werden beladen und dann geht das hier heute Abend wieder los. Um 9 ist das wieder in einem riesengroßen Ameisenhaufen. So, und hier stehen wir jetzt an einem magischen Punkt. Hier dürfen wir nur weiter, wenn wir die Genehmigung vom Tower bekommen. Und deswegen werden wir den jetzt mal anfunken und fragen, ob wir Richtung Startbahn fahren dürfen. Ist das irgendwie Halbjahre? So, wir haben jetzt die Genehmigung bekommen, erstmal zum Anfang der Startbahn zu fahren, müssen gerade nochmal aufpassen, weil hier noch ein paar Flugzeuge Also wir dürfen jetzt zum Anfang der Startbahn fahren, mussten gerade noch ein bisschen diskutieren wegen den Flugzeugen da hinten, dass wir denen nicht in die Quere kommen, aber dem ist nicht so, also wir fahren jetzt hier vorne zum Anfang der Startbahn, verhalten uns quasi jetzt auch wie ein Flugzeug, also wir nehmen die gelbe Linie zwischen die Beine und fahren jetzt hier zum Roller Sierra 10. Das ist hier alles durchnummeriert, damit man sich orientieren kann, auch wenn man das Gelände hier nicht kennt. Und dann müssen wir natürlich noch warten, bis die Südpiste freigegeben wird. Also es könnte sein, dass jetzt Also es kann sein, dass hier gleich noch ein Flugzeug die Südpiste überquert. Er meint, es dauert gleich einen Moment noch. Es könnte auch sein, dass noch ein Flugzeug landet. Da hinten sieht man, wenn man ganz genau hinschaut, über dem Horizont ein kleines Lichtlein flackern. Das wird ein Flugzeug sein, was wahrscheinlich auch dann gleich hier noch landet. Also wir werden jetzt hier noch kurze Zeit stehen. Ganz hinten sieht man sogar noch ein zweites Flugzeug. Müssen wir mal schauen, ob wir uns irgendwie dazwischen mogeln können. Bruno, das geilste uns dann. Das landet dann auf uns.
Ja, ja, so. 757. Welches ist der vorne Ich steht? hätte von 757. Ja, das schaut aus wie ein DHL-Flieger, der wird also gleich dann praktisch vor unserer Nase dann hier entlang fliegen und ein paar Meter weiter hinten dann aufsetzen. Go around. Guck mal, ein bisschen quer kommt rein. Sieht aus, als würde da genau ins Fliegen. Nee, ist keine 757, ist einer. Gott. Oh, krass. A300, A330. A300. Schnapp. A300. Hab ich gesagt. So, jetzt haben wir die Genehmigung für die Pistenfahrt bekommen. Das heißt, in den nächsten Minuten dürfte hier kein Flugzeug landen. Wir haben also freie Bahn und werden jetzt mal diese 3,6 Kilometer entlang fahren. Was ist das für ein Lied? Was ist das für ein Lied? Das ist der Jäger von Carl Jenkins.
jetzt das große Finale. Noch nicht eingeläutet. So, hier sind wir wieder. Sind leider nicht abgehoben, aber ich hoffe, es hat trotzdem Spaß gemacht. Ja, war natürlich schön, dass wir jetzt den Flieger noch vor uns gesehen haben. Und die schwarzen Streifen auf der Piste, die Sie gesehen haben, die waren natürlich von den Flugzeugreifen. Haben Sie auch gesehen, dass das ganz schön qualmt, wenn die aufsetzen. Also bei den Flugzeugen ist es so, dass die Reifen vorher nicht angetrieben sind, außer beim A380. Der hat solche speziellen Schaufeln. Da werden die Reifen vorher quasi angekurbelt, aber sonst werden die Reifen dann eben von 0 auf so ungefähr 250 km/h dann beschleunigt. Das ist natürlich eine ganz schöne Belastung und deswegen bleibt immer ein Rest Gummi dann auch auf der Piste kleben. So, und die Streifen haben wir am Anfang und am Ende der Piste gesehen. Also man kann die Piste natürlich von beiden Seiten befliegen. Das richtet sich immer nach der Windrichtung, also man schaut, dass man immer gegen den Wind startet bzw. landet. Das hat einfach was mit dem Auftrieb zu tun. Wenn Sie sich vorstellen, dass auf den letzten Metern vor dem Aufsetzen ein extrem starker Rückenwindstoß kommen würde, dann könnte es eben, ja, nur im Extremfall, aber immerhin sein, dass das Flugzeug auf den letzten Metern absackt oder einfach nicht mehr genug manövrierfähig ist, und deswegen schaut man immer, dass man gegen den Wind startet bzw. landet. Ja, dann haben wir hier am Flughafen auch einige Tiere, unter anderem ganz viele Füchse und Hasen, die sich hier komischerweise wunderbar verstehen, aber auch einige Vögel. Ab und zu hat man welche gesehen. Und ich hatte es ja vorhin schon angesprochen, Vögel will man nicht hier haben am Flughafen, weil sie eben in die Triebwerke der Flugzeuge reinfliegen könnten. Und deswegen gibt es hier verschiedene Maßnahmen, mit denen man sich die Vögel hier vom Leibe halten will. Also es gibt unter anderem ein Fahrzeug der Flughafenfeuerwehr, das hat auf dem Dach einen Lautsprecher, über die kann man dann Greifvogelgeräusche abspielen, um die Vögel hier zu vertreiben. Ist natürlich nur punktuell möglich dann. Es gibt auch 2 Falkenpärchen, die hier angesiedelt wurden. Eins im Triebwerksprüfstand, das andere im Parkhaus, um die Tauben auch ein bisschen fernzuhalten. Diese Falken, die vertreiben eben die kleineren Vögel, die hier in größeren Schwärmen unterwegs sind, die eben auch hauptsächlich das Problem sind. Naja, und wenn alles nichts hilft, dann gibt es auch Platzpatronen, mit denen man hier rumschießen kann, um dann eben die größeren Vögelschwärme dann zu vertreiben. Ja, außerdem muss natürlich der Zaun noch regelmäßig kontrolliert werden. Hier sehen wir ihn, der Zaun, der hier um das Flughafengelände rumgeht, ist insgesamt 48 Kilometer lang und schließt eine Fläche von 1400 Hektar ein. Das sind ungefähr 1600 Fußballfelder. Und dieser Zaun muss natürlich regelmäßig kontrolliert werden. 2-mal am Tag fährt hier der Sicherheitsdienst entlang und schaut, dass da eben keine Löcher oder was drin sind, wo irgendwelche Menschen oder Tiere durchkrabbeln könnten. Und je nachdem, wie schnell die Kollegen unterwegs sind, dauert es schon 1 bis 2 Stunden, bis man hier. Die sind noch von der deutschen Flugsicherung, also vom Tower. Über die kann der Tower sich auch die Radarbilder von anderen Flughäfen einholen. Der Tower hier in Leipzig übernimmt nämlich mittlerweile die Flugsicherung in Erfurt auch. Und Dresden und Saarbrücken sollen auch noch hinzukommen. Könnte sogar schon sein, dass Saarbrücken schon bedient wird von hier aus. Also da ist dann vor Ort kein Fluglotse mehr. Vielleicht noch einer zur Sicherheit, wenn die Bildschirme mal ausfallen. Aber an den 3 Flughäfen ist so wenig los, dass man das eben so machen kann, dass die Landungen und Starts von der Ferne her
kontrolliert werden. So, und der Herr Balanski, unser Busfahrer, hat uns angeboten, dass wir nochmal rüberfahren zu den Antonovs. Das machen wir gerne. Also dementsprechend fahren wir dann gleich hier nochmal links rüber über die Brücke, über die A14 rüber. Und fahren dann eben in die nördlichere Hälfte des Flughafens. Also wir waren jetzt bislang nur auf der Südhälfte unterwegs. Hier hinter der A14 ist quasi noch die andere Hälfte oder ein anderer Teil des Flughafens. Und hauptsächlich in der Nordpiste und der Feuerwache Nord da hinten auch. Und dann werden wir uns gleich nochmal ein paar richtige Flugzeuge anschauen. Der Flughafen wurde übrigens damals so, soll ich sagen, schlau konzipiert, dass man bei Bedarf das Flughafengelände, vor allem die Passagierabfertigung, hier auf die Nordhälfte erweitern kann. Also man kann den Check-in-Bereich einfach über die A14 rüberbauen, sodass man hier vorne dann noch ein Vorfeld hätte, falls irgendwann die Passagierzahlen explodieren sollten. Dann kann man hier bis zu einer Kapazität von 7,5 Millionen Passagieren pro Jahr dann das Ganze ausbauen. Ja, hier haben wir noch ein paar größere Frachtflugzeuge, allen voran hier die Antonov 124. Wie gesagt, das größte in Serie gebaute Frachtflugzeug der Welt. Kann 150 Tonnen an Fracht mitnehmen, ist 70 Meter lang, 75 Meter breit und hinten 21 Meter hoch. Und die Antonov ist schon vergleichsweise alt, also wurde in den 70er Jahren konzipiert, ab den 80er Jahren gebaut und in Anbetracht der damaligen politischen Lage natürlich primär als Militärtransporter entworfen, dementsprechend auch sehr robust und einfach gehalten von der Technik, auch dafür ausgelegt, auf unasphaltierten sibirischen Pisten zu landen. Also in dem Handbuch zu dem Flugzeug steht, dass die Unebenheiten auf der Landebahn nicht größer als 1 Meter sein dürfen. Also da kann man sich schon vorstellen, dass sie einiges aushalten und werden bis heute sehr gerne benutzt, weil sie den großen Vorteil haben, dass sie ohne größeres Gerät vom Boden beladen werden können. Also sie haben den Vorteil, dass sie von vorne und von hinten beladen werden können. Vorne kann man die Nase hochklappen. Hinten gibt es auch eine Ladeluke, da kann man dann nochmal so eine Laderampe ausfahren, sodass wir mit dem Bus hier theoretisch einmal durchfahren könnten durch das Flugzeug. Der Rumpf des Flugzeugs ist auch so groß, dass wir mit dem Bus hier 4-mal reinpassen würden. Das Flugzeug hat dann im Rumpf selber nochmal einen eigenen Kran, um dann die Fracht gut auszubalancieren. Wenn Sie hier zum Beispiel schauen bei der Boeing 747, die hat an der Seite so eine Ladeluke, da braucht man immer diese Hebebühnen, diese sogenannten Highloader, wo man dann die Paletten drauflädt, dann wird es hochgehoben und von der Seite reingeschoben. Das heißt, man braucht immer schweres Gerät, um dann die Fracht zu verladen, und das ist eben bei den Antonovs nicht so. Die haben ihre eigenen Verladegeräte immer dabei, sodass das eben ein großer Vorteil ist. Die NATO hat unter anderem einige der Antonovs gechartert, um militärisches Gerät zu transportieren. Wie gesagt, 150 Tonnen an Fracht passen insgesamt rein, und deswegen werden sie auch gerne benutzt, um nach Mali zu fliegen. Da ist ja momentan unter anderem die Bundeswehr. Dort gibt es, wie ich gehört habe,
zumindest da, wo die Bundeswehr tätig ist, nur solche etwas festeren Sandpisten, wo aber die Airbus- und Boeing-Maschinen oder Triebwerke zu anfällig sind für diese kleinen Sandkörner. Und nur die Antonov-Triebwerke sind robust genug dafür, um da zu landen und zu starten. Und deswegen werden die eben gerne dafür genutzt, dort hin dann Fracht zu transportieren müssen, aber danach immer gewartet werden, damit eben sicher ist, dass sich da nicht zu viel Sand dann gesammelt hat. Ja, hier haben wir noch ein kleines Wäldchen. Das ist eine ganz witzige Geschichte, eine auch wahre Geschichte. Vor ein paar Jahren kam nämlich mal ein Weihnachtsbaumverkäufer hier zum Flughafen und hat gefragt, ob er den Sommer über seine Tannen hier abstellen darf. Und der Flughafen meinte, ja, wir haben noch genug Platz hier. Und dieser Weihnachtsbaumverkäufer kam aber dann nie wieder. Und seitdem steht hier dieses kleine Wäldchen, wo sich dann auch ganz gerne der Fuchs versteckt. Seite ist noch die Fahrzeughalle vom Winterdienst, also da sind die ganzen Räumfahrzeuge drin, die dann eben bei Bedarf vor allem die Pisten eben von Schnee und Eis befreien. Ich habe ja vorhin gesagt, dass die Pisten bis zu 60 Meter breit sind, das heißt, da fahren bis zu 10 Fahrzeuge nebeneinander dann gleichzeitig über die Piste und schieben dann den Schnee runter. Hier vorne ist gerade noch eine Maschine aus München gelandet, auch von der Lufthansa. Die sehen Sie, ist hier nicht an die Fluggastbrücken rangefahren. Das kann zwei Gründe haben. Entweder ist die Fluggesellschaft zu knauserig, um die zusätzlichen Gebühren zu zahlen für die Fluggastbrücken, oder hier in dem Fall, das Flugzeug ist einfach zu niedrig, um da ranzureichen. Und deswegen stellen sich die kleineren Flugzeuge dann immer etwas außerhalb auf dem Vorfeld hin und dann werden die Passagiere mit Bussen dann hin und abtransportiert. Ja, Bundespolizei und Zoll gibt es hier natürlich auch am Flughafen. Die Bundespolizei vor allem, um die Pässe zu kontrollieren, Zoll vor allem, um zu gucken, dass die Passagiere keine